Servus Leute bei Strahlemanski. Heute soll es wieder um den Eufy RoboVac 11 gehen. Ich habe euch ja da schon mal im Video was gezeigt, was er alles so kann. Und heute soll es einmal darum gehen, um die Reinigung, um den Filterwechsel, um wie die Bürsten so ausschauen. Also und Entleerung des Behälters. Also der ist jetzt bestimmt voll. Dazu, jetzt ist er Standby, sage ich mal. Wir schalten jetzt den Kollegen aus. Dann haben wir hier hinten, ziehen wir den Behälter raus. Ja, er ist ziemlich voll. Ja, den haben wir erst noch vor. Den kann man hier einfach öffnen. Dann sieht man schon, da ist ein bisschen was drin. Hier die Klappe öffnen. Da ist der erste Filter. Aber da fällt auch schon der Dreck raus. Der ist ziemlich schmutzig schon. Den legen wir mal auf die Seite, da haben wir 9. Genau, und hier ist noch ein Feinfilter drin. Und der ist auch noch drin. Und die beiden Sachen haben wir natürlich hier. Ist schon wieder dreckig gemacht. In frisch und neu. Die setzen wir dann ein. So. Den entleere ich jetzt einmal schnell über den Eimer. Zum Staubsauger selber, ich muss wirklich sagen, ich bin sehr zufrieden. Für den Preis, ich habe es echt nicht geglaubt, dass der wirklich so gut funktioniert, aber ich muss wirklich sagen, er funktioniert einfach tadellos. Ich könnte wirklich nicht meckern. Ich habe echt gezweifelt, ob für den Preis das alles was kauft, aber ich kann ihn wirklich nur empfehlen. Also in meinen Augen wäre es Schwachsinn, mehr Geld auszugeben, weil es einfach nicht nötig ist für so einen Staubsauger. Ich habe es ja schon gemacht, dass ich diese Box hier, also den Auffangbehälter, mal ausgewaschen habe und wieder gescheit trocknen lasse, aber das mache ich jetzt nicht, weil ich das als erst gemacht habe. Ja, den Feinfilter, den habe ich auch schon mal ein bisschen ausgewaschen, ich weiß nicht, ob es so gut ist, aber ich mache ihn jetzt mit der Bürste, wo dabei ist, einfach ein wenig sauber. Genau, so. Den setzen wir hier einfach wieder ein. Oder auch nicht, weil er so reinkommt. Genau. So, dann verschließen wir die ganze Geschichte wieder. Der ist zu. Und dann machen wir jetzt hier die neuen Filter rein. Einmal der Feinfilter. Oder das schwarze Tuch. Und dann setzen wir noch den neuen Filter, hoppala, den neuen Filter ein. So, machen wir dazu. Dann könnten wir auch, also wir setzen jetzt einmal die Box wieder ein. Die wird einfach wieder von hinten. Oh, ja gut, Reinigung, gell? Da steckt noch was drin, was er eingesaugt hat. Also die Bürste. Ich sag natürlich hängen da jetzt ein bisschen was drin, Schmutz oder was, ist aber noch nicht so wild. Haben wir auch erst sauber gemacht. Die kann man auch hier aufschrauben, rausmachen und richtig reinigen, also das ist überhaupt kein Problem. Genau, jetzt setzen wir aber den das erste Mal ein. So, ist er wieder drin. Dann drehen wir die Geschichte um. Die Bürsten, da kommt dann auch nochmal ein extra Video, weil die braucht man jetzt eigentlich, die brauche ich eigentlich nur nicht wechseln, weil die sind eigentlich nur gut intakt, muss ich sagen. Da fällt sich noch gar nichts. Einfach runterklipsen. Ja, man sieht da schon ein bisschen Dreck ist natürlich drunter. Der saugt natürlich alles ein, das kann man mal sauber machen. Aber so von
von den Fransen her, sage ich jetzt einmal, ist das überhaupt kein Problem. Also die haben wirklich noch gut in Schuss. Der läuft jetzt bei uns, boah, ich müsste mal nachschauen. Den haben wir im Winter, glaube ich, gekauft, ziemlich im Winter. Letzten Jahres, also im Januar, Februar irgendwie so, glaube ich, wenn mich nicht alles täuscht. Ich müsste echt einmal schauen. Funktioniert wirklich super. Mir ist er schon einmal, ich habe ihn verkehrt rum hingestellt und dann macht er einen Satz nach zurück oder nach vorne. Na zurück, genau, weil er meint, er ist in der Station drin und ist mir dann rückwärts die Treppe runtergefahren. Also ist ja nie mehr wieder passiert, war bloß, weil ich verkehrt rum aufgestellt habe. Hat ihn gar nichts gemacht, der ist da wirklich die Treppe runtergesaust. Aber funktioniert noch einwandfrei. Genau, die Ersatzbürsten habe ich auch noch welche da, die waren nämlich dabei, das ist die erste Ausstattung vom Staubsauger. Filter habe ich mir jetzt mal welche bestellt. Mal schauen, wann die kommen und wie das hier hat. Also von mir wirklich eine Kaufempfehlung. Sind sehr zufrieden mit dem Produkt. Alles, was halt so um die 2 cm hoch ist und im Raum ist, oder ein bisschen höher, eher so 2,5, 3 cm, da bleibt er dann schon gerne mal hängen und fährt hoch. Aber gut, das Problem haben wir gelöst. Unsere Stühle haben unten recht flach, die werden einfach hochgeklappt. Wir lassen auch oben fahren, also im oberen Stockwerk. Ich kann echt, wie gesagt, nur empfehlen. Der ist echt wert sein Geld, also da braucht man nicht drüber spekulieren. Ich setze wieder Links vom Staubsauger und von den Filtern, wo ich gekauft habe, unten rein als Amazon-Link. Würde mich freuen, wenn es einen Daumen nach oben da lasst und vielleicht ein Abo. Es kommt bestimmt noch mal wieder interessante Videos, die jeden interessieren. Und dann habe ich gesagt, macht's gut. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Servus, Haberderi.